Läuft der schon? Nein, ganz bestimmt nicht. Der steht da immer nur so rum, weißt du? Basti, läufst du? Ja. Hallo zusammen. Heute wieder Neues aus der Werkstatt. Hast du gesehen, hat das gerade genickt? Ja, er hatte so gemacht und dann hat er so gemacht. Wird immer besser, immer besser. Ja, wenn ihr Bock habt auf die Videos, dann Abo, Glocke, abonnieren und kostet ja Auf nichts. die Glocke. Und wir bekommen immer wieder Informationen, dass wir ein neues Video drauf haben. Und wir wollen jetzt, haben uns überlegt, wir wollen jetzt erstmal bis Ende des Jahres Pause machen. Der Jürgen Ich mache ja wird jeden auch Tag Pause. immer grauer und immer Mittagspause. grauer. Und das wird dann heute also das letzte Video für die nächsten 2-3 Monate. Nee, Blödsinn. Das geht hier immer weiter, immer weiter, immer weiter. Wir laufen. Wir sind mittendrin. Lichttest 2020. Da gibt es ja immer so schöne Plaketten. Komm doch raus jetzt. Aber das gibt's doch nicht, oder? Da kannst du noch nicht mal sehen, die Plakette. Kann man die aufmachen? Ja, kannst du aufmachen. Dann ist Erzähl du doch mal was für Lichttestwochen. Lichttestwochen. Das Warum? heißt, es gibt so viele Fahrzeuge, das wisst ihr selber. Ihr fahrt abends durch die Gegend und euch blendet das eine Auto. Das eine hat nur ein Auge. Das eine hat nur ein Auge. So. So, was bedeutet das? Ich fahre in die nächste Werkstatt, die sich an diesen Lichttestwochen beteiligt. Dann bekomme ich mein Licht gratis kontrolliert und eingestellt. Aber muss man auch mal dabei sagen, wenn eine Reparatur dran zu machen ist, das heißt, wenn das Licht nicht in Ordnung ist, wo geht er gucken? Entschuldigung, ich muss da mal gerade gucken, der ist ja so eng daran vorbeigefahren gerade. Da bin ich gerade ein bisschen nervös geworden. So, Entschuldigung, Jürgen. Entschuldigung. Kein Problem. Ich habe in der Zeit aufgehört. Ja. So, dann wird das Glühlämpchen neu gemacht. Das muss natürlich berechnet werden. Aber der Rest ist Service. Das heißt, wir stellen das Licht ein, Genau. wir kontrollieren das, wir kontrollieren die ganzen Glühlampen und so weiter. Also ab in die ganzen Betriebe, die es mitmachen. Es sind auf jeden Fall alle Innungsbetriebe in Nordrhein-Westfalen machen bei der Aktion mit. Also einfach vorbei, ist kostenlos und was? Ich halte es mal so hin. Lichttestwochen. Genau. Lichttestwochen. Und das wollten wir aber eigentlich gar nicht sagen, das war jetzt durch Zufall, dass das hier drin war. Ja. Wir haben hier noch einen Saphira, der hat ein Problem mit der Klimaanlage, aber schaut euch erstmal das hier an. Der Wagen hat, Der hat auch ein Problem mit der Klimaanlage. der war öfters schon mal in anderen Werkstätten und dann haben die geprüft und die Klimaanlage war immer wieder undicht. So, und dann hat der Werner Gesucht, warum so undicht ist. ja, Er hat es gefunden. und hat das auch gefunden, wo so Wer undicht hat es ist. gefunden? Der Werner. Also da Ja. ist nichts Und so mehr dran. sieht er von innen aus. Guck mal, wo der Holger da hinten hingeht. So, das hier ist der Heizungskasten. Hier Das drin ist das Teil, was er geborgen hat aus dem Auto. das ist der Wärmetauscher, wo das heiße Wasser durchläuft. Die Luft wird hier dran vorbeigeblasen und wird erhitzt und tritt dann im Innenraum aus. Wärmetauscher, Heizung, heißes Wasser. Das ist der Verdampfer von der Klimaanlage. Kältemittel rein, verdampft und hier wird im Prinzip die Wärme der Luft entnommen. Und da sieht man hier, wie undicht das ist. Das ist die, Siehst du das Grüne daran? das ist die Das ist Kontrastmittel, was da ausgetreten ist. Wo man schön sehen kann, dass sie da tatsächlich undicht ist. genau. Weil der ganze Fleck, wenn du von ein bisschen weiter guckst, siehst du, dass die ganze Ecke hier so ein bisschen dunkler ist als der Rest. Ja, und hier oben, wenn du hier oben reinschaust, da ist auch alles voll. Also der ist so richtig Schrotti. Da ist auch alles voller Farbe da. Ja. Ja, das ist eine mega Arbeit. Das sind irgendwie 12 Stunden Arbeit. Also da ist der Werner noch ein bisschen beschäftigt. Wir warten jetzt noch auf den Original Verdampfer. Und dann baut der Werner alles wieder zusammen und danach muss wieder alles funktionieren. Ihr macht alles neu, ihr macht auch den Wärmetauscher mit neu, ne? Nein, der geht Hat der nicht kaputt. Yoshi eben gesagt, ihr macht den mit neu. Weil wenn der einmal raus ist, Aber will er mit neu machen, ne? dann will er mit neu machen, weil hier oben die Leitung ist nicht besonders fest hier dran. Und hier ist auch ein bisschen Knick, er wollte die Leitungen auch mit neu machen. Weißt du, bevor du 12 Stunden wieder opferst, um das auszubauen, weil es undicht geworden ist. Ach, okay, hat er mir noch nicht gesagt. Ja. Ich habe das nicht gesehen. Ja. Na, ich hatte ihn eben schon mal gefragt danach, weil mich das interessiert hat.
Ach, okay. Hat Yoshi gesagt, er macht das alles mit. Ja, das stimmt, das ist zu heiß, bevor das dann nochmal auseinander ist. Vor allem, was ist interessant ist dann, wenn man das alles hier zusammengeschraubt hat. Wir machen jetzt grundsätzlich alle Lämpchen, also Birnchen, die überall neu. Haben wir schon mal Glühlämpchen. Wir haben das schon mal neu gemacht, das Ganze. Und dann fehlte, da war da ein Birnchen kaputt, da durch das Wackeln und sowas gehen die kaputt. Die machen wir immer alle grundsätzlich mit neu, damit es danach kein Problem gibt. Ja. So. Dann schauen wir mal jetzt gleich nach dem Saphira, aber vorher gehen wir rüber zum Adnan, da muss ich dir was zeigen. Ich habe den Fehler schon gefunden, aber du kannst ja mal schauen. Ich kann wieder Rätselraten machen. Ja, kannst Rätselraten, ist echt interessant. Ja, zur Reparatur kostet das nachher was. Kannst du jetzt gleich machen. Ich wollte dem Hans-Jürgen da nur mal eben hier was zeigen. Also, hier haben wir einen Toyota Corolla. Ist der Corolla, ne? so, vom Baujahr 2002. Guckt genau hin, die so einen Corolla haben und dieses Phänomen haben. Der hat einen Motor drin, Ja, kann ich 80 bestätigen. kW, 1,6 Liter. Und er hat folgendes Phänomen. Hat er irgendwo Plastiklose? Ja, man hört dieses Geräusch, dieses Brrrr. Ganz ätzend. Ganz große Kacker. So, weißt du, was das ist? Was ist das? Hier, führ mal drauf. Das kommt hier raus. Eindeutig. Hat er das wie beim Opel, wo da diese Klappen da drin sind? Die Nee, Klappumschaltung? da ist einfach so eine Metallteil drin, so eine so ein Blech, ein Luftleitblech. Ja, Und das macht dieses Höllengeräusch. das hatte Opel auch. Ja. So, und was man da machen kann ist, Wie ist denn da rein? ich habe da so ein Gummi drauf gemacht. Da an dieser Stelle, für alle, die so einen Wagen haben und so ein Geräusch haben, ja, komm mal gucken. So, genau an diese Stelle schraubt ihr einfach eine Blechschraube rein. Das hört schon auf. Ja. Achtung, musst du mal weggehen mit der Kamera bitte. Dann kriegt das Blech einen gewissen Druck. Ganz reinschrauben. Schraube ungefähr so lang und hört mal. Und weg. Wunderbar, ne? Das ist Kannst doch auch, Wahnsinn. man könnte auch eine neue Ansaugbrücke einbauen. Die Ja. Ansaugbrücke kostet, ich glaube, die 1300 €. Aber das ist doch zeitgerechte Reparatur, sowas. Ja, na und der klar, Fehler das ist weg. wär super. Es geht ja nur ums Rappeln. Das hat ja sonst keinen Absolut, sittlichen absolut Nährwert. super. Wisst ihr was? Ich habe gedacht, okay, gucken wir mal, ne, dann ist ja bestimmt innen drin so ein Blech und sowas. Und habe gedacht, wo schraubst du das denn rein? Hab recherchiert im Netz. War jemand, der hat das rausgefunden. Dafür vielen Dank. Habe ich der Kundin einen großen Gefallen mitgetan. Zatsch, die Schraube rein. Auto schön leise, ist alles super. Herrlich. Also manchmal gibt es auch Beiträge im Internet, die schlau sind. Die sinnvoll sind. Aber nicht alle. Also manche sind nicht sinnvoll. So, dann würde ich sagen, schauen wir uns mal den... Aber das ist interessant hier. Ne? Ist cool, ne? Schauen wir uns mal den Saphira an. Ja. Der mit der Klimaanlage, mit dem Geräusch, das ist schon komisch. So, und hier haben wir einen Opel Saphira von 2014. Und der Kunde bemängelt, dass der Klimakompressor so laut ist, wenn ihr den einschaltet. Ich meine, das ist ein Opel, das ist doch klar. Aber warte mal, ich drück mal drauf. Ja, er rappelt ganz schön, wenn der Klimakompressor reingeht.
Der nimmt nämlich auch 6 PS weg, wenn der Kompressor reinhaut oder angeht. Holger, wenn der anfängt zu laufen, Ja. geht er in der Drehzahl wahrscheinlich ein bisschen runter, das merkst du. Und dann fängt er so an zu vibrieren. Ja, kommt das vom Kompressor oder was würdest du sagen? Also der Kunde sagt auch, er wird ihm Leistung wegnehmen. Vielleicht stimmt die Aber gut, Füllmenge nicht. Was? Vielleicht stimmt die Füllmenge nicht. Leistung wegnehmen beim Fahren oder was? Ja, Ja, 6 PS. ja ich meine, wie viel PS Wie viel hat PS hatten der? Der hatte nur 115 oder was? Ja, ich meine, das merkt man schon bei so Autos, wenn die nicht so viel, Wenn die keine Leistung haben. 103 kW. Ja, ist ja nichts. Dann nimmt er nur 6 PS weg, das spürt man schon. Das kann natürlich auch sein, ich habe mit dem Kunden extra gesprochen, ob da bei dem Wagen ein Klimaservice gemacht worden ist. Dann sagen die, ja, bei Opel haben sie gesagt, sie würden das alle 2 Jahre automatisch machen. Hat aber nie einen Nachweis bekommen oder Weißt, so. die machen das alle 2 Jahre automatisch? Ja, habe ich auch noch nie Das gehört. ist der erste Betrieb, der das macht. Ja. Aber so. Gut. Also grundsätzlich fängt bei sowas erstmal an, Klimaservice, gucken, ob genug Kältemittel oder zu viel Kältemittel sogar drin ist. Wenn der hat, steht hier drauf, System unter Hochdruck Kältemittel, 450 Gramm. Muss da rein. So, dann darf er auch nicht mehr haben und auch nicht weniger haben. Vielleicht, wenn sie einen Service gemacht haben, haben wir auch schon mal gesehen, dass die zu viel eingefüllt haben. Wenn zu viel eingefüllt ist, dann kann es auch zu so einem Brummen kommen. Ich meine, ich finde das jetzt gar nicht mal so extrem, kann ich jetzt so nicht sagen. Nee, nimmt ihm halt nur ein bisschen Leistung weg, ne, wenn der Kompressor reingeht. Da ist Saugseite. Ja, wir können ja auch mal gucken, wie die Druckverhältnisse sind. So, wo sind denn unsere... Druckverhältnisse ist gut, Holger. Druckverhältnisse ist gut. Ich habe bisher nur einen gefunden hier. Und das ist die Saugseite da unten. Ja. Ist ja wieder. Aber die Druckseite habe ich noch nicht gefunden. Die Hochdruckseite. Tu mal den blauen, dann mache ich den schon mal drauf. Ja, zieh die Handschuhe an. Hast du Handschuhe hier? Ja, Moment. Hier, Safety first. genau, Handschuhe an. So, wo ist er? Wo ist der Handschuh? Hau den mal rein. Aber bist du empfindlich, wenn man da hinten so zwischen deinen Beinen berührt? Ja. Da zuckt er immer so. Sehr empfindlich. Oder? Das ist so wie so ein Reflex hier. Holger, Ja, das ja, ich bin doch noch nicht tot. nee, aber auch wenn es so aussieht. Ich wollte nur gucken, wo die Hochdruckleitung ist. Wenn du hier Ja. so komisch stehst. Das ist kein Druckanschluss. Drehset-Druck. Wir saugen den ab und gucken, ob er 450 Gramm hat oder Ja. wie viel er drin hat. Ganz einfach. Und das kann doch nicht sein, dass wenn ich das Gerät benutze, dass ich immer wieder Sachen auffüllen muss. Ey. Ja, kenne ich. So, jetzt hängen wir den Behälter hier ein. Bist du durch, Basti? Klick. Fertig. Zu. Okay. Kann ich heute Abend, wenn ich in die Disco gehe, kann ich Ihnen zeigen, wo meine Hände leuchten. Was willst du in der Disco? Wenn ich tanze. Wenn du in die Disco gehst, dann denken wir, du würdest zum Sterben dahin kommen. Ich mag dich auch, du bist ein echt toller Freund. Du hast keine Freunde. Der letzte Freund ist im Krieg gestorben. Oh Mann. So, jetzt warten wir. Wollen wir uns mal Du bist aber einer Lumpe. eine Kippe anmachen, ne? Ja. So, Guck mal drauf. und
Jo, 320 Gramm, 450 muss er drin haben, da ist natürlich zu wenig drin. Da kann es zu Schwingungen und zu Geräuschen kommen. Komisch ist, dass die dann sagen, sie machen das alle 2 Jahre. Dass sie das alle 2 Jahre neu machen. Ja. Ich lasse ihn mal laufen, ich höre mal. Ja, lass mal laufen. Also wenn wir das machen, wenn wir den Wagen eine Klimawartung machen, bekommt er immer ein Service-Schild von uns rein, dass der Service durchgeführt worden ist. Dann weiß jeder andere Service auch Bescheid. Also Schwingungsgeräusche hat er nicht mehr. Was Hier drinnen hört? ist hier oben die Verkleidung. Holger, hier drinnen macht er nichts mehr. Hier sind keine Geräusche. So lassen wir das auch. So lassen wir das auch. Das sprechen wir mit dem Kunden ab. Das ist auf jeden Fall cool so. Fehlten definitiv Kältemittel. Ja. Das ist dann noch lauter, wenn die Anlage noch weniger Kältemittel drin hat, dann kommt es so richtig zur Schwingung. Also bevor wir da jetzt sprechen, erst mit dem Kunden ab, dann machen wir jetzt übrigens dran. Du kriegst jetzt auch eine Inspektion der Wagen. Ja. Gut, ihr Lieben. Tschüss. Tschüss, Daumen hoch. Uns hat's gefallen. Euch sowieso. Denen gefällt es ja auch. Echt? Warum? Ja, weil sie gucken. Deswegen. Ja. So, na dann. Tschüss. Tschüss.